Wie immer haben auch das Jahr Tennismeisterschaften stattgefunden. Und das Tennisfieber hat sogar das Rösli Weber gepackt. Oh, ui, ui, gut, bravo. Oh, ui, da. Was schaust, Mami? Oh, Tennis, langweilig, da schlaft einem ja der Fuß ein. Ja, sicher nicht. Es ist spannend. Ah, was? Hey, die Kraft und die Eleganz. Und die Leute rundum. Hoi, Rolli. Kommst du auch shooten? Nein, nichts ist. Heute musst du Erdbeere gönnen. Aber Mami. Na ja, gönnt doch zu dritt, dann geht's schneller. Hoi, Bella. Wir müssen Erdbeere gönnen. Oh, Erdbeere. Ah, che buono. Io mag Erdbeere-Torte. All'Italia. Ich sollte Zucker haben, Rösli. Bitte Zucker. Da, ein Kilo. Noch etwas? Nein, komm doch zu mir. Ich zeig dir, wie man Erdbeere-Torte all'Italia macht. Wunderbar. Molto bueno. Molto. Ja, aha. Tagblatt, sagen Sie. Haben Sie meinen Brief bekommen? Gut, ja, ich finde, Sie könnten doch noch ein Foto rein tun, oder? Nein, 25 Jahre bin ich im Dienst, guter Mann. Nicht 5 Jahre, he? Nicht 5 Jahre. Unterdessen haben Sarah, der Jonas und der Rolli also Erdbeere gewonnen. Ich habe mehr als du. Bäh, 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 dafür habe ich mehr als der Rolli. Dir wird da schlecht, Rolli. Du kannst denken, du heisst nicht Jonas, verstehst du? Hm. Was hast du jetzt da für ein Päckchen, Sammy? Was ist da drin? Oh, Potz, Hagelfeuer und Rauch. Die gehört doch nicht dahin. Das ist dem Hauptmann Flammer seine Medaille. Die kommt er über. Weil er schon so lange bei der Feuerwehr ist. Eben. Wir müssen sie in die Stadt bringen. Morgen kommt er die dort über an der grossen Ehrung. Vergesst nicht, Männer. Morgen, oh. Abend, ist mein 25 Jahre Jubiläum. Oh, Entschuldigung, gratuliere, Herr Hauptmann. Ich hoffe, Sie werden eines Tages auch so ein guter Feuerwehrmann Fischer. Oh! So, jetzt langt's, die Tröbel sind voll. Wir gehen, sonst verpassen wir noch den Bus. Oh nein, ich kann nicht Bus fahren. Jetzt ist es schlecht, gell? Oh nein, oh. Sicher nicht. Wir haben doch noch ein bisschen shooten, oder? Ja, aber jetzt nicht mehr, jetzt ist es spät. Wir gehen. Ciao. Von mir aus. Hallo zusammen. Die Erdbeeren sehen aber gut aus, he? Saftig. Übrigens, wisst ihr überhaupt, dass das ein besonderer Brunnen ist? Hm? Das ist doch ein gewöhnlicher Ziehbrunnen, ein ausgetrockneter. Nein, gar nicht. Wenn ihr Münzen appariert und etwas wünscht, könnte es wahr werden. Da, nehmt. Danke. Das Grösste. Oh, die Chance von meinem Leben. Ich wär ein Rockstar. Na, psst. Den Wunsch dürfen wir doch nicht laut sagen, sonst geht er doch nie in Erfüllung. Der Bus, wir müssen gehen. Ciao, tschüss, Onkel Sammy. Die Kinder. Oh, tu ich halt allein shooten, oder? Oh nein, gerade in den Kübel. Oh. Ach, ist das Seil weit hin? Man kommt gelangen. Wenn wir in der Stadt sind, hol ich die bestellten Schläuche und du kannst dann die Medaillen abgeben. Gell, Erwin? Die Medaille? Ah, ja, die Medaille. Gute Idee. Die ist in meinem... Die ist nicht mehr in meinem Sack. Ach, einfach das kurze Ärmel. Jetzt habe ich es dann gerade... Oh. Au! Mami! Entschuldigung wegen der Medaille, Sammy. Hast sie ja nicht extra verloren. Aber woher nehmen wir eine andere bis morgen Abend? He? Potz, Medaillenfest am Feuerwehr. Was? Was ist mit der Medaille, Fischer? Verschwunden? Mamma mia, prima, Erdbeere, prima, molto prima. Und wo ist der Rolli? Hat noch nicht heim. Shootet noch ein bisschen. So gespässig. Um diese Zeit schaut er nämlich immer den Trickfilm am Fernsehen. Das gleicht dem Rolli gar nicht. Das stimmt doch etwas nicht. Hab kein Kummer, Rösli. Wir fahren schnell her schauen. He? Komm. Roli! Wo bist? Wir finden ihn nie mehr, mein Bub. Nein, Rolli, lass mich nicht allein, Bub. Was mache ich auch ohne dich? Hört ihr? Eine himmlische Stimme. Bub, wo bist du? Im Brunnen unten! Oh. Wenn's läutet und schädert, gibt's Arbeit. Ein Bub ist in den Wunschbrunnen runtergetrollt beim Erdbeerplätzli. Alles zum Einsatz bereit, Herr Hauptmann. Okay, los, ab wie die Feuerwehr. An die Arbeit, Manne! Der Sammy ist gekommen, um dich zu retten, Bub. Keine Angst. Zum Brunnen, Manne, vorwärts, Fischer. Leiter zusammensetzen, hopp, hopp. Er hat sicher etwas gebrochen. Zusammenbinden, gut, Sammy. Gut, ja. Also, Manne. Runterlassen. Aha. Langsam, langsam. So. Wir sind so weit. Keine Angst, Rolli. Komm runter. So, Rolli, geht's? Der Fuß tut mir ein bisschen weh. Ja, du grad schauen. Wird nicht schlimm sein. Der Sammy ist bei ihm, Herr Hauptmann. Oh, hopp. Halt dich fest, hä? Adi, schau, mein Bub ist wieder da. Danke vielmals, Feuerwehrmann Sammy. Da, Jonas. Hep. Danke. Rolli, komm zu mir. Du musst einen Schmutz haben. Ja, ach, ja, Mami. Mal, jetzt hast du einen Kuss verdient. Pass das nächste Mal besser auf, Rolli, gell? Ja, klar, Herr Hauptmann. Ja, nu, Ende gut, alles gut. Wie es so schön heisst, Fischer. He? Mami, schau mal, was ich da alles gefunden habe im Brunnen. Potz, Medaille fest am Führerhemd. Da ist sie, Medaille, Heroin. Herrschaft hindere. Es ist meine. Gut gemacht, Rolli. Gut gemacht. Etwas extra Gutes für dich, du tapferer Bub. Da bessert auch der verstauchte Fuß bald wieder. Ein feines Stück Erdbeertorte. Oh nein, nicht. Mami, bitte.